Und wo Perisat das gemacht hat, sind aus den Steinen wieder ihre beiden Brüder geworden, der Bahman und der Parviz. Sie haben sie ganz verwundert angeschaut, wie wenn sie aus einem tiefen Schlaf erwacht wären. Und dann sind sie alle miteinander glücklich heimgereitet. Daheim hat Perisat den Käfi mit dem sprechenden Vogel an einen Baum neben dem Gartenhaus gehängt. Und wo er angefangen zu singen hat, sind von überall her Vögel gekommen und haben auch angefangen mitzusingen. Und wo Perisat einen Tropfen vom Goldwasser in den weißen Marmorbrunnen gegeben hat sich sofort das ganze Becken mit kristallklarem Wasser gefüllt und ein hoher Springbrunnen ist gegen den Himmel gesprudelt. Dann hat Perisat den Zweig vom singenden Baum in den Boden gesteckt und ihm ein paar Tröpfe Goldwasser gegeben. Und in wenigen Augenblicken ist daraus ein prächtiger Baum gewachsen und der Wind hat in seinen Blättern die schönsten Melodien gesungen. Von jetzt an sind die 3 Geschwister in ihrem Garten noch glücklicher als vorher. Perisat ist gern im Garten gesessen und die beiden Brüder sind miteinander wieder auf die Jagd gegangen. Und so ist es gekommen, dass sie einisch an einem Tag im mächtigen König Chusrau Schah begegnet sind. Sie haben ihm gesagt, sie seien die Söhne vom Gärtner und wohnen mit ihrer Schwester im Gärtnerhaus. Dem König haben die beiden jungen Männer sehr gut gefallen und er hat versprochen, er will sie am nächsten Tag besuchen. Wo Perisat gehört hat, dass der König auf Besuch komme, ist sie ganz aufgeregt worden. Sie hat den Bulbul gefragt, was sie machen soll. «Freu dich, dein Schicksal wird sich endlich erfüllen», hat der Vogel gesagt. «Mach für den König ein Festessen und serviere ihm Gurken, die mit Perlen gefüllt sind.» «Du meinst mit Reis?» «Nein, mit den Perlen, die du gepriegt hast.» Perisat hatte in ihrer Kindheit viel gepriegt und darum hat sie im Haus einen Haufen Perlen gehabt. Also hat sie gemacht, was der Vogel gesagt hat. Wo der König am anderen Tag gekommen ist, hat er den wunderbaren Garten angeschaut und auch Perisat kennengelernt. Sie hat einen Schleier angehabt und der König war überwältigt von ihrer Anmut und Schönheit. Und er hat gedacht, wieso hat Allah im Gärtner 3 so schöne, vollkommene Kinder geschenkt und ihm mir nicht? «Ihr habt einen wunderbaren Garten», hat der König geseufzt. «Der herrliche Springbrunnen und der singende Baum. Ach, am liebsten würde ich gerade da bleiben.» «Das Wunderbarste von unserem Garten hast du noch gar nicht gesehen», hat der Bahman gesagt. «Es ist der Bulbul, der sprechende Vogel.» Sie sind neben dem goldigen Käfi an den Tisch gesessen und Perisat hat die gefüllten Gurken gebracht.